Oh. Oh, Oh, es oh. beginnt. Oh. Z. Oh my fuck. Ja, das spielt sich zu einfach. Mir fällt nicht besser ein. Oh, verdammt. Oh, verdammt. Hallo? Wir sind alle am Überlegen. Spiel mit der. Oh. Ich kann nicht schreiben. Weißt du, los, bist kaputt gegangen. Ah! Hä? Okay, jetzt ist mir gerade etwas in den Sinn gekommen. Oh shit. Oh. Ja, ist irgendwie klar gewesen, dass Otto mehrmals vorkommt. 1, 1, 1. Otto, Otto, ha, ha, ha. Otrebor. Oscar. Go. Zorro. Ognl. Ognl. Was? Wir waren doch gegen Ingo? Dinge, Dinge, Dinge. Oh, fuck, darf man gar nicht. Ah, stimmt, Ah, das ist ja rückwärts. Ich muss ja rückwärts geschrieben, dann ist aber Oscar falsch. Roboter. Odyssey im Weltraum! Nein! Na, na. Ingo, Theo, Zorro. Die Rest ist okay, Oscar ist falsch. Roberto, jetzt habe ich es verstanden. Ah, jetzt muss ich ja Das ist rückwärts Roberto, lesen, stimmt ja. Filme. Ah, ist kein Film. Doch, Otto ist doch ein Film. Ja, aber nicht Aber einfach nur Otto, oder? Der Film. Ja, würde dann aber nicht irgendwie auch Otto noch der Film dazugehören, aber wir lassen es mal gelten, ja. Nein, wieso? Und Er heißt so Otto. Ja, der wir haben es jetzt gerade wieder akzeptiert, ist ja okay, Martin, beruhig dich, alles okay. Aber Ottos würde ich eher wegmachen. Ich glaube nicht, dass Ottos als Film existiert, oder? Keine Ahnung. Olaf. Na. Oh, Hanna. Hätte ich nicht anders geheißen, wenn das der Disney-Film ist. Und ich gerade jetzt im Sinn habe. Ich finde nichts. Ich habe gemeint, das wäre. Ich kann mir vorstellen, was sie meint. Wobei. Finding Ohana gibt's. Als Film auf Netflix seit 2021. Aber ich bin mir nicht ganz sicher, ob das alleine so reicht. Was denn? Ohana. Wir können einfach, Ja, einfach lassen wir's durchgehen und so. dann bis zum Schluss, ja. Wir sollten das Zeug schon durchmachen, sonst ist das völlig sinnlos, wenn einfach jeder schnell durchklickt und fertig. Unser Chat wird vielleicht auch noch gerne ein bisschen was davon sehen. Wenn einfach schnell durchklicken, ist absolut erbärmlich. Wort mit sieben Buchstaben müssen wir dann von X auf Höckli drin tun. Das ist einfach sieben Buchstaben. Und das ist ein Wort. Also ich bin immer noch bei den Filmen und Serien, aber easy. Ja, wir sind bei Film und Serie. Also, gehen wir weiter. Stadt. Stadt. Oslo. Geht's doppelt. Oh mein Gott, ja. Jawohl. Olten. Oh, Old Town. au. Ohio. Ja. Ohio, ist das nicht einfach ein Staat? Ja. Ja, Das ist leider. doch keine Stadt. Gibt's doch nicht das Ding, das Stadt. Oslo. Hey, nur wir zwei. Genommen. Oh ja. Habe ich jetzt Osaka genommen? Hm. Ja, wie es ich halt schon genommen habe. Hä? Oh, scheiß drauf, hat da einer geschrieben. Okay. Ja, das ist kein Pokémon, soviel ich weiß. Omot ist eins und Omikron Nein, wird schon eins es ist sein. mir da voll nicht in den Sinn Das ist mir gleich gegangen, da war ich dort ewig rumgehangt. Aber Omikron? Omikron? Gibt's das überhaupt? Ich habe irgendetwas Nein. reingeschrieben. Obwohl, Nicht, wir dass finden ich gerade das neues Pokémon. Nein. Omikron heisst es wahrscheinlich eher. Wobei. Ich habe einfach Das ist ein etwas Spiel. Nein, das ist ein Spiel. Das ist ein Spiel, das ist kein Pokémon scheinbar. Oh, die Corona-Variante. Wort mit sieben Buchstaben. Schreib mir Jacuzzi so. Wieso ist denn da weggestrichen worden? Das verstehe ich eben auch nicht. Ottervibe eher nicht, das sind mehr als sieben. Ja, ich weiß, ich habe erzählt. Omikrono, was zum Teufel? Eben Omikrono. Das Stecki. Omikron-Variante. Jetzt kommt Ja, Omikrono. Stecki! Hm? Jacuzzi ist richtig. Ah, Dankeschön. ich weiß nicht, wieso ich das weggeklickt habe. Weil, Aber gut, das es sind heißt- sieben es ist ein Wort mit sieben Buchstaben. Omikrono. Ja, Ich aber google gibt's mal. nicht. Omnikrono meinst du wahrscheinlich. Das schreiben mit der N dazwischen. Ja. Und falls das Wort sonst irgendwo in anders existiert, zählt es einfach nicht. Also wenn, dann müssen wir schon vielleicht deutsche Sprache nehmen, wenn überhaupt maximal. Von mir ist auch Englisch noch. Aber weißt du, wenn du irgendein Wort nimmst, wird es vielleicht schon in irgendeiner Sprache existieren. Da googeln wir es dumm und dämlich irgendwann mal. Essen, da haben wir zweimal Omelette. Nein, der Ja, mehrmals. nee. Eins, zwei, drei, vier. Was zum? Also ernsthaft, Opfel, wirklich. Ist das ein Witz? Oh Mann. Der Opfel. Opfel, ich glaub's ja nicht, ey. Ich sag, ich will uns einfach noch baiten, ey. Ja. Aber gratuliere zu den Oliven. Ja, schon. Oh, Okarumi, ohne Zahn, Olaf und Ogi, das sind alles eigentlich gute. Bis auf Sechs, Okarumi weiß ich nicht, aber ich glaube, das stimmt eins, schon. eins, eins. Ja, ist ein Charakter. Bestätigen noch. Und dann geht's grad Aber los. dass du Ogi hast, Ich habe Hunger. Ja, Ogi und die Kakerlaken. habe ich ewig Ja. nicht mehr geschaut. Ich habe Aber ich Hunger. kenn's. Netflix. Oh, mit B. Oh, shit. Oh, verdammt. Oh, verdammt. Ich mir gerade nicht einfällt, einfach mal schnell etwas eingeben. Ah. Hey, das ist gerade ein uncooler Buchstabe für mich. Da bin ich jetzt absolut aufgeschmissen. Ich kann übrigens nicht mehr schreiben, keine Ahnung warum. Ja, du musst etwas mit B. Du musst der Anfangsbuchstabe muss B sein. Ah, das ist aber gut zu wissen. Also dann muss es ein Name sein, der mit B aufhört. Anfängt. Aber jetzt in dem Fall, bei Namen rückwärts, müsste es wahrscheinlich der letzte Ich sag Buchstabe dir, müsste wie B sein, ja. Du schreibst meistens gleich wie ich. Verdammt. Alter. Name mit rückwärts. Ja, das ist das Schwerste, das mache ich immer am Schluss. Habe ich auch. Ah, fuck. Ei! Keine Chance, kann man. Ah, Oh, Barbara. Bertha. Jakob. Das ist nicht rückwärts. Atrep. Das ist aber Das habe ich nicht ja gemeint. Barbara. Atrep. Orab. Orb. Cha. Gute Nacht, Bambuchen. Ja, gut. Und süße Träume. Also, wieso ist Barbara falsch? Aha. Das sollte Weißt du, eigentlich mit das ist irgendwie, also bei B mir ist es anfangen, automatisch ausgeklickt gewesen, aus welchem Grund auch Ja, immer. weil der Name muss. Aha, weil der Name muss rückwärts geschrieben werden. Ja, aber der letzte Buchstabe muss eben B sein. Eben. Ah ja, stimmt. Sorry. Seine ist stimmt. A. Ist falsch. Atrep ist kein Name. Rob. Ja, okay. Jakob macht Nein. Sinn. Ja, Schon? Rob. Okay, Ist halt ja, einfach macht abgekürzt. Sinn. Kann man gelten lassen in meinen Augen. Rob. Ben Jetzt Hur. so Ah, Battlestar Galactica, wieso bin ich nicht drauf gekommen? Ich habe die ganze Zeit überlegt, Mann. Moment, bei the beginning. Ah! Das ist ein komischer Anime-Verschnitt. Es gibt ja noch We the Beginning Zeug oder der andere Film da, der komisch. Bern? Filme, Serien, ich glaube nicht. Bullabül, da sagt man nichts. Nein! Ich hab gedacht, mit Ernsthaft? dieser Stadt bin ich der Einzige. Fuck! Nein, aber ich bin der Einzige mit Bern gewesen. Ich bin jetzt ziemlich erstaunt. Bischof. Ja, weil alles ist in Bern würden nehmen. Ja, dann habe ich es genommen, weil mir nicht besser eingefallen ist. Ich habe eben auch Bern geschrieben und dachte so, komm, ich nehme Biel, das hat eh niemand gern. Ja. Sorry, Titanic. Bisofang. Wo der Bischofszell. Bischofszell, ist das Das überhaupt? falsch. Ja, die kommt doch unsere feine Mikroprodukte her. Aus Bischofszell. Bischofszell. Ist das eine Stadt? Ah. Warte mal. Die Stadt würde ich schon gelten lassen, aber. Fuck, es ist das Gemeindedecker. Eine Gemeinde Also in die der Stadt Schweiz, könnte tut mir theoretisch ja auch leid. ein Dorf reinnehmen, Nein, Ah, fuck. oder nicht? nein, Was, sorry. Oder was? Nein. Ist keine Stadt, sorry. Fuck. Der Rest ist eigentlich Bravo. okay. Beijing. Schreiben wir da mit B, da wüsste ich grad gar nicht, muss ich ehrlich sagen. Ja, mit Beijing. Ja, das ist. Schreibt Ja, schon so, ja, ja. Stimmt. Ihr Erfolg in China, die kann so weit jetzt down. Ja. Belgrad, Bad Ragaz ist auch in Ordnung. Dann was haben wir für Pokémon? Pikachu? Nein, eher weniger. Barschwach, ich weiß nicht, ob das eins ist, aber ich glaube da mal wahrscheinlich schon. Das ist ein hässlicher Sag. Fisch, wo. Ja, das ist ein Minuten Pokémon. gewittert Okay. wird. Du versuchst es aber auch immer wieder. Wer? Recht voll. Der Bisofunk. Der Hisaki Bisofunk. versucht es jedes Mal. Ja. Ah, Bisofunk und ja, Barschwa stimmt. Ja, voll, gibt's da beide. sehe ich es gerade. Ja. Luther stimmt dann nicht bei mir, bei Wort mit sieben Buchstaben. Bravo, Martin, bravo! 1, 2, Was? 3, 4, 5, 6, 7. Bauchlo. Ein Bauchlo. Bluter eher nicht. Nein, stimmt Blenden, nicht. Ich habe es Ja. gerade durchgezählt. Bananen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bauchlo. Den muss man wegmachen. Nein, es gibt doch. Alle haben es weggestrichen, also wird das schon stimmen. Sogar du selber. Essen, Birne, Blumenkohl, Brezel, Baklava, Basilikum. Kann ich zählen lassen. Brauner Salat, auch das ist in Ordnung. Ist das ein abgelaufener Salat? Ja. Ja. Ah, zum Glück Oh, hat die oh. Oh oh. Brolin, Bu, Bu. Ja, da kann man auch Der zählen lassen. Geist. Der Geist. Ja. Buh. Bert, das Brot, zum Glück hat ihm das genommen. Ja, Ja, der ist Rest gut. ist eigentlich in Ja, ist Ordnung in cool. meinen Augen. 2 von 3, das heißt, Oh. noch kommt die letzte Runde. Gut, ja, genau. Letzte Runde für heute. Dum, dum, dum. Dum, dum. Oh bitte. Gott. Und natürlich schreiben garantiert alles Gleiche gerade. Das denke Nein. ich auch. Ich wüsste gar keinen Namen, der mit E hört. Das ist jetzt ein bisschen fies. Ah! Verdammt, der hat nur 6 Buchstaben. Ach, ich weiß nicht, wie man das schreibt, Mann. Verdammt, das passt nicht. Ah, shit. Nein! Ah, Mist. Mir hat noch etwas gefehlt. Oh oh. Ich wette, der Misaki, der einfach überall Oh, irgendeinen oh. Seich reingeschrieben hat. Nein, diesmal nicht. Oh, Anna. Ah, Angela. Ja. Ah, die, die jetzt gerade nicht mehr Bundeskanzlerin ist. Ah, aber eigentlich müssen wir leider Angela so rausnehmen, weil das haben zwei Leute. Ja. Einmal einfach umgekehrt und einmal richtig. Ich habe es einfach richtig angeschrieben, weil ich zu blöd war, bin, für umgekehrt angeschrieben. Ich habe einfach meinen Namen genommen. Sorry. Ja, klar. Jetzt ist aber die grosse Frage, bei euch müssen wir Akina, ist das ein Name? Man muss ja rückwärts geschrieben anschauen. Ja, ich Okay. habe mal gemerkt, ich bin zu dumm gewesen, um es rückwärts zu schreiben. Geht so gleich wie mir, leider ist aber bei dieser Form dann leider falsch. Und Sasa ist leider richtig. Er hat da seinen eigenen Namen können schreiben. Wieso sind wir eigentlich nicht so auf die Idee gekommen? Wobei, dann hätte er keinen Punkt Anne bekommen. ist doch kein Film. Oh, ab durch die Hecke. Oh. Nein, Ja, dann muss ich ja wieder ich ha André wählen schreiben. Aber dann ist leider schon fertig gewesen. Leider zu spät. Fertig, Rico! Der Rest ist eigentlich okay. Von der Film und Serie her. Stimmt, Apokalypse Now. Ja. Ja. Es ist erstaunlicherweise das Einzige, was mir in den Sinn gekommen ist. Was haben wir denn da für Städte? Warum nimmst du Aarau? Albuquerque, nein! Verdammt, ich habe mir so Mühe gegeben dabei! Ich habe nicht mal gewusst, wie der Scheiß richtig schreibt. Ey. Ah, Und verdammt. jetzt ist. Nein. Nur Amsterdam, ist echt traurig. So eigentlich so offensichtlich Ja, und einfach cool. und. Das zählt nicht. Also, Pokémon. Das kann man nicht zählen. Ich habe ein Pokémon gewusst und ihr nicht. Alfonso, ich glaube nicht. Ich sag, also jeden Scheiß glauben wir da nicht. Ja, natürlich haben die Pokémon Styles bescheuerte Namen, aber niemals im Leben Alfonso. Niemals. Ich komme auf keinen Punkt, weil er irgendeinen Scheiß hinschreibt. Ja, blöd, gell? Absol, ist das ein Pokémon? Ja, Und- ja, ich weiß. Ariados wahrscheinlich auch, das tönt zu fancy, dass Ja. es kein Pokémon wäre. Das ist scheiße. Wort Doch, mit das ist sieben Spinne. Buchstaben. Eben, gell, hat er auch gerade gedacht, zum Nachhinein, das wird irgend so ein Krabbelfiech sein. Achtung! Antilope. Nein, Zu viel. erzählt. Amerika auch so easy und doch so weit weg. Der Rest ist in Ordnung. Mhm. Essen. Ah, bitte, ja, mit Ananas. Wieso ausgerechnet mit alle die gleichen? Anker eher nicht, Anker. mir sag. Einfach nein. Ich Vergiss zum es. Essen. Nein. Anker kann man essen. Nein. Ich hätte so verstanden, aufs wir hätten Brot. können darüber diskutieren, wenn es Anker wäre, aber Anker ist das, was man im Schiff runterlässt. Wenn Ja. der reinbeißt, Aber warte mal, wir Einfach nein. Recht. Weißt du, Wie gesagt, Fehler lassen wir ja zu. Antilopensteak lassen wir zu, weil es einfach fancy ist als verdammte Anker. Da kannst du wenigstens essen, Nee. ohne dass er Zähne ausbeißt. Fiktiver Charakter. Astrid Alf Alfonso. Alfonso glaube ich jetzt mal eher nicht. Oh, Sorry. jetzt ein Anime-Charakter und der ist. Ah, ja. Darfst einmal mal mit Alfonso was bekommen. Crap. Das ist Alfonso. Astrid und Aragon. Alles Oh okay. Musst du das noch genauer erklären? Was, Alfonso? Ist eigentlich klar. Das stimmt alles. Ja. Also musst du nicht unbedingt streamen. Alf. Juri auch nicht. Dann kann ich keine Folge, um was geht's? Wegen Alfonso? Ach so, ich, Du weißt, glaub, wer es ist, oder Stecki? Ja. Oder er, sie. Warte, nein. Ja, ich kenn's. nein, da kommt bestimmt ein Pornodarsteller. Nein. Nein. Es ist noch schlimmer. Ah, es wie gibt, dann noch es gibt Zweite? mehr Fanarten als. Ich bin drin. Hey, Vierte! Ich hab's mal endlich geschafft. Was ist eigentlich mit dem Stöckchen los? Warum wird er so gut wie im Ersten? Er Weil hat er seine alle Meister... Pokémon- Ja, genau. Er hat seine Meisterklasse gefunden. Er ist wirklich zu gut da drin.